Heutiges Thema ist Behinderungen. Ja, also darüber, vielleicht wissen wir schon, dass es gibt geistig behinderte Menschen, körperlich behinderte Menschen, aber dann wir sehen viele Aspekte und dann wie können wir diese Menschen helfen? Wir sind auch pflichtig. Also wer beginnt schon, bitte? Rishabh? Hallo. Ja, hallo. Ja, guten Morgen, Herr. Guten Morgen. Ja, du beginnst. Okay. Ja, danke für die Gelegenheit. Bitte schon. Also, soweit ist, möchte ich äußern, dass in Bezug auf Menschen mit Behinderungen es vorzusehen ist, eine Sprache zu verwenden, die sich auf ihre Fähigkeiten konzentriert, anstatt auf Verwendungen der Begriffe behindert, körperbehindert, körperlich behindert und anders behindert abgeraten. Statt dieser Begriffe wäre es viel besser, wenn Sie ihnen andere begabte Menschen sagen würden. Das Leben ist ungewiss und es wirft ihnen Unsicherheiten auf die sie nie wirklich vorbereitet sein können. Unerwartete Wendungen des Lebens, die sofort alle Träume und Hoffnungen für die Zukunft zerstören. Sie entschließen nicht nur ihr Leben, sondern können sie auch in eine bodenlose Grube der Negativität und des Pessimismus versinken lassen. Eine der größten Unsicherheiten, mit denen der Mensch umgehen muss, ist plötzlich Auftreten einer anderen begabten Menschen. Fragen Sie, warum ich was jetzt, was bringt es, ein Leben wie dieses zu führen? Plagt den Geist und trägt zur Herausforderung bei. Anfänglich sind Sie frustriert, da Sie nicht von diesen plötzlichen Veränderungen angewöhnten. Eigentlich waren sie nicht bereit dafür. Die Frustration kann sich in Selbstmitleid, Depression und Wut gegenüber sich selbst oder der Person verwandeln. Der Nachlässigkeit zu einer Behinderung oder sogar zu einer höheren Macht geführt haben. Und, aber doch gibt es einen Schlüssel dafür, der Akzeptanz heißt. Aber die Akzeptanz kommt langsam, wenn der Ärger nachlässt. Sie üben Geduld aus und sicherzustellen, dass jeden Tag konstruktive Schritte zur Heilung und Genesung unternommen werden. Geduld ist nicht die Fähigkeit zu warten, sondern die Fähigkeit beim Warten, eine gute Einstellung zu bewahren. Nicht nur die anders begabten Menschen, sondern auch ihre Familien und Freunde sollten Geduld und eine positive Einstellung zeigen. Jetzt will ich über eine anders begabte Frau erzählen, der Muniba Mazari heißt. Ihre Beine funktioniert nicht mehr. Als sie 21 Jahre war, fragte ihr Vater nach der Hochzeit. Sie heiratete nach die Nachfrage ihres Vaters. Nach einigen Jahren passiert ein Unfall. Und während des Unfalles, hallo, es gibt einige Störungen. Kannst du bitte das Mic von Herr Nawani ausschalten? Ja, bitte schon. Und sie hat Rücken, Hals und Beinen gebrochen und jetzt sie auf dem Rollstuhl. Und
Palace, ihr Mann hat sie verlieren und hat nicht gedacht, dass ich soll meine Frau helfen. Sie ist unter dem Auto und folglich hat sie ihre Rücken, Hals und Beine gebrochen und jetzt sie auf dem Rollstuhl. Sie kommt aus Pakistan und ist eine Modell, Aktivistin, Motivationsrednerin, Sängerin und Schriftstellerin. Sie ist die Nationalbotschafterin für guten Willen von UN Women Pakistan. Sie ist jetzt als Iron Lady genannt. Sie hat mir vieles beigebracht, zum Beispiel Liebe dich selbst und verbreite diese Liebe. Dieses Leben ist eine Prüfung und ein Spiel. Das lehrt dich und hilft, es liegt nicht in Erfolg und Geld und Ruhm. Es liegt in Dankbarkeit. Wenn du dich so akzeptierst, wie du bist, erkennt dich die Welt. Und nach meiner Meinung möchte ich zum Schluss äußern, irgendwann denke ich an meine Probleme, dann erinnere ich mich an sie. Probleme gibt in das Leben, jeder Mensch. Das doch wichtig ist, diese Probleme zu kämpfen und wieder zu stehen. Aufgeben ist keine Lösung. Wenn Sie wollen, können Sie alles erreichen. Wie es gesagt wird, wo der Wille ist auch ein Weg. Ja, danke schon, das war alles von meiner Seite. Sehr schön, Rishabh, du hast ja recht. Aufgeben ist keine Lösung. Ja, wir müssen dagegen kämpfen und uns ja begabt machen. Sehr gut gesprochen. Also wer ist jetzt dran? Ja. Ja, Muskan, bitte schon. Zuerst will ich sagen, dass Rishabh gesagt hat, dass wir eine Positivität in Begriffsbehinderung suchen. Und als andere Begabte nennen. Ich bin mit ihm völlig einverstanden. Dieser Weise werden wir eine Positivität der Kinderschaft erreichen. Und laut heutiger Thema eine Behinderung definieren als ein Zustand oder eine Funktion, die im Vergleich zum üblichen Standard eine Person oder Gruppe als signifikant wie ein technisch beurteilt wird. Die meisten von uns erwarten ein langes und gesundes Leben. Wenn sie von Behinderung, Krankheit oder Verletzung betroffen sind, kann die von Emotionen und Ängste auslösen. Sie fragen sich vielleicht, wie sie erreichen, eine Beziehung finden oder gegen sogar glücklich sein. Das Leben mit einer war nicht so einfach. Eine Tragödie sein. सर आपका नंबर भी लिख दीजिएगा Behinderung ist ein Verlust, sie eben umso damit, wie sie mit dem Verlust eines wertvollen Objekts oder einer wertvollen Person. Anderes begabte Menschen sollen kleine Schritte für große Sprünge machen, obwohl der Wiederaufbau des Lebens nach einer Behinderung सर इसका हमने ऑनलाइन पे किया था तो जितना था उतना पे करने के बाद में ये कुछ ist es wichtig, sich daran zu denken, dass Behinderung keine Unfähigkeit और शो कर रहा है क्या अमाउंट jeden Tag kleine बिल था Schritte उतना zu पे किया था setzen, kann माइनस viele ये माइनस नेक्स्ट बिल में आएगा ये wieder अगले बिल में Schwung zu बिल्कुल bringen. जीरो के आएगा ये अगर आपने स्कैम Manchmal अमाउंट पे कर scheinen दिया die Wendungen des Lebens ठीक है सर, unfair zu sein, wenn Behinderung जी आपको मैं जरूर इन्फॉर्म करूंगा है ना उसके बारे में बात करते हैं negative Emotionen und Gefühle. ठीक Und है क्या किया diese बच्चे Berichte ने den Willen बच्चे ने क्या किया है und verwehrt zu drängen. Ein Neuanfang und veränderte Sichtweise können dazu beitragen, die उस हिसाब से Lebensfreude आपको wieder zu entdecken. ठीक है सर करता हूँ Wissen, जी dass सर wir alle die Kontrolle über unser Schicksal haben, ist das vielleicht das stärkste Gefühl. Und wir können diese andere begabte Menschen so helfen, dass können wir sie wie
jeden anderen behalten. Und wir können zu Fremden gehen und fragen, was ihre Behinderung ist. Wir sollen nicht davon ausgehen, dass sie unsere Hilfe brauchen, weil sie so aussehen, also sie würden kämpfen. Vielleicht ist das ein Prozess oder wichtig für ihr Gefühl der Unabhängigkeit ist und Dinge, die selbst zu tun haben. Und zum Schluss möchte ich sagen, meiner Meinung nach der Anpassung an einem Leben mit einer Behinderung kann ein schwieriger Übergang sein. Wir alle neigen dazu, unsere Gesundheit als selbstverständlich zu betrachten, bis sie verschwunden ist. Dann ist es allzu leicht, darüber nachzudenken, was wir verloren haben, obwohl sie nicht in der Zeit zu einem gesünderen Menschen zurückkehren oder ihre Grenzen aufheben können. Und können Sie die Art und Weise ändern, wie Sie Ihre Behinderung denken und mit ihr umgehen. Sie haben immer noch die Kontrolle über eigenes Leben. Es gibt viele Möglichkeiten, wie Sie Ihre Unabhängigkeit, Ihr Empowerment-Gefühl und Ihre Einstellung verbessern können. Sehr schön, wunderbar. Ja. Dankeschön. Sehr gut, Muskan. Ja, das hängt von uns ab. Also wie wir denken, das alles liegt da im Gedanken. Wenn wir uns als Behinderte denken, dann können wir nichts, natürlich. Sehr schön. Gut gesprochen. Danke. Bitte. Rajan, du bist dran. Vielleicht diese Gehirn- und körperbehinderte Menschen sind immer da in unserer Gesellschaft und werden immer da in Gesellschaft sein. Das ist eine Wahrheit und das soll man akzeptieren. Wenn ich diesen Begriff nur in einem Satz verbinden will, dann will ich sagen, das ist vielleicht eine Minderheitsgruppe, die von Gesellschaft ignoriert wird. Und das ist vielleicht eine Wahrheit in dieser Zeit. Sie wohnen in Isolation oder in Armut, Wohltätigkeit und immer in dem Mitleid. Sie leben in Schaden und das soll vielleicht verändern sein. Vielleicht. Und gibt es viele Probleme, die diese Menschen ansehen. Zum Beispiel vielleicht die größte Problem, das ich schon gesehen habe, ist Zugänglichkeit, Accessibility mit den Quellen. Sie können vielleicht diese Quellen nicht so einfach anrufen, vielleicht die Informationen, Verkehrsmittel, Gebäude, Gesundheitspflege und so weiter. Gibt es viele Bereiche, da die nicht so einfach diese Quelle abrufen können. Aber warum? Vielleicht meiste Firmen entwickeln diese Produkte nur für normale Menschen. Deshalb sie sind vielleicht für die Profit etwas arbeitet hat. Und deshalb vielleicht diese körperliche Behinderte, oder kann man sagen, gehirnbehinderte Menschen nicht diese Quelle vielleicht benefitieren, mit diesem Quellen benefitieren können. Vielleicht. Die zweite Grund, das ich denke, ist Myth. Es gibt viele Mythen in unserer Gesellschaft. Vielleicht Einstellung der Menschen zu Behinderten ist immer schrecklich in unserer Gesellschaft. Sie vielleicht erlauben nicht zusammenarbeiten und sie wollen auch nicht mit diesen Menschen arbeiten. Das ist vielleicht auch im Trend. Die manche befreunden nicht mit diesen behinderten Menschen. Sie wollen im Trend sein, sie wollen immer attraktiver sein, deshalb befreunden diese Leute nicht mit dieser körperlichen behinderten Menschen.
Und vielleicht Freundschaft mit dieser behinderten Menschen wird immer peinlich für diese Menschen. Sie denken wieso, sie beachten wieso. Und vielleicht in meiner Firma beachten die Leute sogar als ein Pech, als ein Unglück. Das ist wirklich eine schlechte Situation in unserer Gesellschaft. Viele wollen nicht akzeptieren. Akzeptanz ist hier auch ein Problem. Und diese Probleme bleiben immer mit uns. Vielleicht eine der besten Lösungen haben wir schon hier diskutiert, ist Akzeptanz und vielleicht positive Umgang. Wir sollen diese Menschen fördern mit positiven Gedanken und vielleicht mit positiven Einstellungen. Ich meine das. Und vielleicht heutzutage habe ich auch in meinem Film das gesehen, dass wir haben vielleicht ein Reservat für dieses Menschen, aber manche Leute akzeptieren diese Menschen nicht. Zum Beispiel, wenn sie etwas sehr Starkes gemacht, sie hier bedeutet Behinderte, etwas Stärkste gemacht, dann die Menschen akzeptieren auch nicht. Wie kann ohne Beine oder ohne eine Körperteile so gut machen kann. Und wenn sie nichts etwas machen können, dann akzeptieren auch nicht. So, was sollen sie machen? Weiß es nicht. Sollen sie vielleicht 100% machen oder sollen sie nicht machen? Dann bleibt immer auch die Probleme. Aber gibt es viele Lösungen? Unsere Gesellschaft oder vielleicht unsere Regierung haben viele Schiffe schon genommen. Vielleicht Reservat für Behinderten, das habe ich auch gesehen, das habe ich auch erlebt. In der Arbeitsplatz haben wir Reservat für Behinderten, das ist wirklich toll. Und vielleicht Erlaubnisse in Ausbildung, vielleicht viele Angebote oder kostenloses Studium für diese körperlose behinderten Menschen, das ist auch eine Lösung und unsere Regierung vielleicht unterstützt diese Lösungen. Und vielleicht eine der besten Lösungen ist Bewusstsein. Wir sollen unsere Gesellschaft bewusst sein. Wir sollen viele Programme nehmen, damit unsere Gesellschaft auch über diese behinderten Menschen wissen und auch diese Menschen unterstützen. Vielleicht eine der besten Lösungen, das haben wir noch nicht jetzt genommen, ist Hilfe zur Selbsthilfe. Wir sollen vielleicht diese Menschen fördern mit einigen Kursen oder einigen Programmen, damit sie sich verstärken können. Zum Beispiel manche behinderte Leute können nicht Mechatronik arbeiten, aber wir können einige Programme oder mit Hilfe der Regierung können wir einige Programme bilden, damit sie sich bewusst sein und sie sich verstärken können. Vielleicht. Diese sind vielleicht die Lösungen. Ja, das ist alles für meine Seite. Sehr schön, gute Lösungen. Und wer sind diese Menschen? Diese Menschen sind nicht doch fremde Leute. Sie sind unsere Familienmitglieder. Sie sind manchmal unsere Freunde oder Verwandte oder unsere Eltern oder wir selbst. Wir sollten nicht so ignorieren. Normalerweise werden sie ignoriert. Du hast recht. Aber das ist auch eine richtige Lösung, wie du gesagt hast, dass man muss selbst, also motivieren. Selbst motivieren und wenn wir irgendwelche Menschen kennen, dann wir sollten sie auch unterstützen. Manchmal für Unterstützung braucht man nicht Geld, nur einfach schöne Wörter sagen und vielleicht gute Informationen mitteilen. Irgendwie könnten diese Informationen sie helfen. Okay, gut. Also, wer ist jetzt dran? Hallo. Ja, Shakti. Bitte schon. Ja, hallo, guten Morgen alle. Ich heiße Shakti Shekhawat und zuerst sage ich die Gründe, warum Menschen körperliche und geistig schwach sind. Zum Beispiel genetische Bedingungen und eine
Behinderung wird manchmal durch eine abnormale Gene verursacht, die am besten vermeiden genetische Erkrankungen sind. Das Down-Syndrom, das Klinefelter-Syndrom und das Fasel-X-Syndrom und die angeborene Hypothesia und das Prader-Wills-Syndrom. Und zweite ist körperliche und Geistesbehinderung durch einen Unfall. Im Vielfalt Hinsicht können wir körperliche und geistesschwachen Menschen helfen. Zuerst ist lernen die richtige Wortschatz. Stellen Sie sicher, dass Sie die richtigen Wortschatz verwenden, damit Sie nicht das falsche Wort verletzen. Der erste ist, Menschen mit körperlichen und Geistern zu helfen. Bestes darin ist, dich über die richtigen Worte zu informieren. Zum Beispiel, wir sollen nicht die Worte stumme oder dumme, lahme oder verküppel nicht nutzen. Es ist Ordnung, Dinge zu tun und die Kommunikation zu erleichtern. Wenn Sie beispielsweise mit schwachhörigen Personen interagieren, sollten wir sie direkt ansehen, damit sie unsere Lippe lesen können. Hilfe beim Zugriff. Oft müssen Menschen mit Behinderung Hilfe bekommen. Wir können uns freiwillig anderen und diesbezüglich zu helfen. Wenn die Behinderung einer Person bedeutet, dass sie nicht fahren kann, können wir uns freiwillig für den Transport melden. Wir können entweder jemanden direkt fahren oder Personen beim Navigieren am öffentlichen Verkehrsmittel helfen. Wir können Diskriminierung behinderten Menschen in einem Arbeiten oder Volksschule feststellen, melden Diskrimination den zuständigen Behörden. Es gibt auch einige Organisationen, die sich für Menschen Behinderung einsetzt. Geld sammeln, die spenden und manchmal hilft das Sammeln und Spenden sehr. Menschen hilft Schwachen beim zusätzliches Geld, um Medizinskosten und Renovierungsarbeiten und andere Aufgaben zu machen. Nutzen Sie soziale Medien zu Ihrem Vorteil. Bei so vielen Menschen, die aktiv soziale Medien wie Facebook und Twitter nutzen, ist es einfach, das Bewusstsein über solche Plattformen zu verbreiten. Ja, das ist alles von meiner Seite. Richtig. Und heutzutage muss man auch nicht immer hart arbeiten. Es gibt auch viele Plattforms, wo man auch geistig arbeiten könnte. Also richtig informieren könnte vielleicht auch viel helfen. Ja, sehr gut, Sakti. Super. Okay, wer ist dran? Suminder oder Sridham? Haben Sie schon gesprochen? Ja. Leider nicht, aber ich finde dieses Thema etwas schwer. Schwer, okay. Vielleicht, kein Problem. Ja, genau. Also behinderte Menschen sind nicht nur die Menschen, die körperlich oder geistig nicht tun können. Das heißt, sie sind nicht in der Lage, wie Sakti erklärt hat, manche vielleicht wegen eines Unfalls oder es könnten hunderte Gründe sein. Wir sind einfach, manchmal fühlen wir sind einfach glücklich, weil wir in einer guten Familie geboren sind. Wir wären vielleicht irgendwo anders geboren. Und also wo und wie wir geboren sind, macht auch einen großen Unterschied manchmal. Also das könnte auch einfach Schicksal sein. Das ist nicht in unseren Händen. Aber nicht nur diese Menschen, auch die Menschen, die ganz gut sind, gesund sind, aber auch nichts machen oder nicht machen wollen, einfach Zeit verschwenden. Ich denke, diese Menschen sind auch krank oder vielleicht behinderte Menschen. Meiner Meinung nach, ja.
Bitte. Ja, Sie haben recht, Devkaran. Also sowieso, wenn wir glücklich oder haben wir Glück, dass wir in solche Familien geboren sind, die uns in solcher Krise die finanzielle Hilfe leisten können. Also hier teile ich, das ist eine Kurzgeschichte, das ist in der Realität, was passiert hat, und ich wollte nur ein paar Seiten darüber sagen. Ich kenne einen Mann sehr gut und er ist auch heute, also er ist nur 28 Jahre alt, und er war so froh, lustig, hübscher Bursche, und seine Größe ist 6 und 2 und also sehr hübsch, würde ich mal sagen. Und vor 7 Jahren hat er einen Unfall gehabt und er war einfach in dieses Zivilkrankenhaus genommen, weil so ist es auch in Indien, dass man kann die Menschen, die den Unfall gehabt haben, kann man nicht in den Privatkrankenhaus gehen, sondern in also Regierungs. Und als er dort erreicht hat, also einige Menschen haben ihm dort die Hilfe geleistet und sie haben ihn diesen Krankenhaus mitgenommen, und sie haben das erfahren, dass es gab keine Beatmungsgeräte und er konnte nicht rechtzeitig diese Behandlung, diese medizinische Behandlung bekommen konnte. Und deswegen wird seine Zustände sehr schlecht. Wohingegen, wenn unser Krankenhaus so eine gute sozusagen, wenn sie gut gerüstet sind, dann vielleicht hätte er nicht so was ein großes Problem gehabt hatte. Und heute ist er Querschnitt gelähmt, und das heißt, dass 84% seiner Körperteile, das arbeitet nicht. Er ist auf dem Rollstuhl und er war für 2 Monate auf diesem Beamtungsgerät, konnte er nicht ein- und ausatmen selber, und seine Familie war einfach in der Krise eingetreten, und sein Vater hat nur 5 Tage vor in die Pension gegangen, und das alle Geld, das sein Vater in die Pension gehabt hat, hat er einfach um das Schutz seines Sohnes ausgegeben. Und aber dieser Mann war sehr froh und, würde ich mal sagen, so glücklich, dass er jetzt heutzutage ist auf den Rollstuhl, aber er kann es gibt so viele Herausforderungen in unserer Gesellschaft, die er jeden Tag konfrontiert ist. Und es ist mir peinlich, dass er sowas alles in dem Leben entgegenkommt. Aber heute spielt er Basketball auf den Rollstuhl, und er hat auch gegen Nepal gespielt, und dort hat er wegen guter Turniermannschaft diesen Wettbewerb gewonnen hat, und auch studiert er heutzutage. Er ist in das 2. Jahr in FMS. FMS ist ein sehr guter College unter Delhi Universität für die MBA-Studenten. Und dieser Mann, er ist nicht außer mein eigenen Bruder. Das ist die Geschichte von meinem eigenen Bruder. Ich habe nur einen Bruder, und er hat sowas erfahren. Und ich denke, dass was wir für solche Leute machen können, also manchmal, sie brauchen nicht die Hilfe, sie brauchen die Emotionen. Wir sollten versuchen, mit solchen Personen zu sympathisieren, damit wir sie gut verstehen können. Und wenn wir eine gute Verständnis für solchen Menschen haben, dann sie werden einfach
sowieso glücklich. Und wir sollten auch nicht so viel Wert auf die Statistik legen. Statistik meine ich hier, das was er in dem Leben studiert hat, wo arbeitet er, wie viel verdient er, also sondern es soll um die Geschichte gehen, dass wie sie fühlen, woher sie kommen, welche Probleme sie in ihrem Leben einfach entgegenkommen. Also ich denke, es gibt sehr kleine Sachen, die es geht nicht nur um die finanzielle Hilfe, sondern auch die sehr kleinen Sachen, die wir machen können. Aber in Indien, das ist sehr peinlich, dass er nicht so eine sozusagen glattes Leben haben kann und deswegen bewegt er nächstes Jahr in die USA. Und das ist echt peinlich. Genau, leider, wir verstehen, wir legen nicht viel Wert oder leider werden bei uns solche Menschen nicht gut angesehen. Also Grund wissen wir auch nicht, aber dann vielleicht die Gesellschaft benimmt sich so schlecht, als ob sie wertlos oder nutzlos wären. Ich würde auch du hast jetzt erzählt und dann erinnere ich mich auch über meinen Freund. Er heißt Vivek Gupta, aus Mansarovar, Jaipur. Und ich traf ihn im Jahr 2015 oder 2005, ja, genau. Damals studierte er Ingenieurwissenschaft, aber er konnte das nicht erledigen und inzwischen gab es einen Unfall. Er studierte damals Computerwissenschaft und dann ein Jung und er war einziger Sohn, also Einzelkind in der Familie. Und er konnte das nicht vorstellen, oh mein Gott, jetzt lebenlang muss ich im Rollstuhl sitzen. Er konnte das nicht leiden und deswegen und für nächste vielleicht 2 Jahre war er in Koma. Er konnte einfach nicht das akzeptieren. Wie kann ich jetzt das Leben führen? Und wollte natürlich auch nicht dann überleben. Und inzwischen in diesen 2 Jahren besuchten auch viele Verwandten, Bekannten natürlich. Und dann traf er jemanden, der ihn motivierte. Und er sagte, das ist kein Problem, das ist Schicksal, du solltest ja als Herausforderung nehmen und da lebt auch ein Amerikaner, er ist auch in der gleichen Lage oder sowas. Also schöne Wörter und richtige Geschichte hat jemand ihn erzählt und gezeigt und wie dieser Mensch was tut. Und er war dann motiviert. Und er hat gesagt, okay, ich würde jetzt auch meinen Computerkurs weitermachen. Er hat dann Online-Computer gelernt und dann hat für eine amerikanische Firma gearbeitet. Und er verdiente dann in nächsten 2-3 Jahren fast doppelt, als ich verdiente damals, ehrlich gesagt. Und er war dann nicht nur normal, sondern er motivierte viele Menschen. Und wir führen einen Stammtisch seit 2004. Also am Abend, samstags, führen wir das Stammtisch. Also das ist über Internet, national, internationale Anlässe, was in der Welt los ist. Das führen wir heute noch auch seit dann. Also er besuchte dann diesen Stammtisch regelmäßig. Er fuhr das Auto selbst und dann er rief uns. Also als er kam, er sagte, okay, bitte komm. Und dann wir haben ihn immer geholfen. Und dann haben wir auch wieder, bis er richtig am Sitzplatz handelt. Und dann diese Weise, ich war wirklich sehr motiviert von ihm, dass er hat das so akzeptiert und so wunderbar. Auch andere motiviert. Jetzt ist leider er nicht mehr, vor einigen Jahren. Ja, so macht auch mein Bruder heutzutage. Also er hat einen Blog am Facebook und auch, ich weiß nicht, auf welche Webseiten. Und er schreibt und motiviert viele Menschen. Er schreibt auch die Gedichte aus seinem Kurs. Und wir
sind so insensibel in Indien, würde ich mal sagen, dass er fährt sein Auto auch selbst und obwohl er diese Aufkleber hinter seines Autos hat, dass hier wird ein behinderter Mensch, also dieser Auto wird von der behinderten Mensch gefahren wird, und trotzdem, es gibt viele Leute, die einfach piepen, hupen, und sie achten darauf gar nicht, dass wer hier sitzt, und er kann einfach nicht laufen. Er will einige Minuten mehr als in normalen Menschenleben. Also so insensibel sollten wir nicht sein. Und wir sollten einfach mit diesen Menschen empfinden. Ja, natürlich. Also so insensibel könnten wir nicht sein. Wir sind Mensch. So, ja, leider. Aber ist das die harte Realität, dass wir nicht verstehen und nicht unsere Menschen kümmern? Okay, Rishabh will was sagen vielleicht. Ja. Bitte. Eigentlich, ich habe auch das einmal erlebt vor mir. Eigentlich einen Unfall passiert. Es gibt er war nicht mein Freund, aber ich kenne ihn schon. Und ich war auf dem Weg zum Institut. Ich war auf Bahnhof in meiner Heimatstadt. Und als der Zug kommt, während des Einsteigs hat er von Bahnsteig gefallen, und war es zwischen der Zug und das Bahnsteig, und er hat die linkes Bein ganz verloren, und das war sehr schrecklich, das zu schauen, und nach 6 Monaten hat er das akzeptiert, und er hat ein künstliches Bein genommen, und er ist wieder zurück. Er ist wie früher. Er hat kein Problem jetzt. Er kann alles machen. Er fährt das Motorrad auch. Das ist motivierend für mich auch. Ich habe so viele von diesen Menschen beigebracht. Ich habe früher auch in meinem Sprecher gesagt, über die Frau Muniba Mazari. Sie ist eine Pakistani, und sie ist eine Botschafterin von UN Women Association Pakistans, und sie hat bei mir so viel beigebracht, und ich wollte mit euch teilen, dass was habe ich von ihr gelernt, dass das Leben wird schwer sein, es wird Schwierigkeiten geben, es wird Trails geben, aber das alles macht dich stärker. Umfassen Sie jeden Atemzug, den Sie nehmen. Feier dein Leben, stirb nicht vor deinem Tod. Sei demütig, sei am Leben und versuche jeden Moment zu leben. Und dieses Leben ist eine Prüfung, und deine Prüfungen sollen niemals angenehm sein. Trails machen dich zu einem stärkeren und besseren Menschen. Es lehrt dich und hilft dir, die reale Welt zu verstehen. Und sei der Grund für jemandes Lächeln. Versuche den Menschen um dich herum Gutes zu tun. Wenn du anderen hilfst und sie sich besser fühlen lässt, macht dich das perfekt und gibt dir echtes Glück. Und wenn du versagst, stehst du auf, und wieder versagst du und wieder stehst du auf. Und das hält dich am Laufen. Wer Unternehmer werden will, muss sich immer den Rat von Jack Ma, Gründer von Alibaba, erinnern. Er sagt immer,
Tun Fehler, jeder Fehler ist eine wunderbare Einnahme für Sie. Denken Sie immer daran, dass Sie so glücklich und gesegnet sind. Geben niemals auf, dann aufgeben sollte keine Option sein. Und sei immer so selbst, lebe das Leben für dich, tun Sie, was Sie glücklich macht. Versuchen Sie in jeder Situation ein Optimist zu sein. Denken Sie niemals daran, aufzugeben. Denken Sie immer daran, dass Sie so gesegnet und glücklich sind. Und wie es gesagt wird, wo ein Wille ist, ist auch ein Weg. Wir sollen nur diese Menschen unterstützen. Vielleicht, es kann auch passieren, wenn einige Menschen diese Menschen helfen wollen, aber sie brauchen keine Hilfe. Sie brauchen nur die Unterstützung von der Menschen, weil sie denken, dass wir sind nicht abhängig von jemand. Wir können unsere Arbeit selbst erledigen. Sie sind doch in der Lage, selbst zu helfen. Und ja, das war alles von meiner Seite. Danke. So schön und wunderbar hast du gesprochen. Wenn wir so positive Wörter sprechen, mein Gott, diese Tote werden auch vielleicht springen und würden weiterleben. Also was wir sprechen, was wir machen, wegen unserer Taten sterben viele Menschen jeden Tag oder sie werden lebendig. Ja, deswegen nur, was wir machen. Wir hören etwas und dann fühlen wir energisch und sehr positiv, begeistert. Und wir hören etwas und dann würden wir auch sterben. Also nichts ist im Leben. Wirklich, das spielt große Rolle. Also im Alltag, was wir machen, kommt irgendwann zurück. Also das bedeutet nicht, dass wir sowas erwarten sollten. Aber wenn wir gerne Menschen einfach helfen, ohne Erwartung, dann schaffen wir positive Atmosphäre. Und unsere Freunde beobachten alles, unsere Kinder beobachten alles. Also sie imitieren einfach, was wir machen. Sie werden auch dann sowas imitieren und im Leben machen. Ja. Gut. Ich möchte noch eine Bitte um Sie machen. Ab jetzt, ich will, dass mindestens wir, die in das Gespräch sind, sollen wir diese Menschen statt der körperlichen behinderten Menschen oder behinderte Menschen, sollen wir anders begabte Menschen nennen. So, ja, hochbegabte Menschen. Genau. Ja, das ist eine Positivität. Das bringt die Positivität zu ihnen. Und dann fühlen die Menschen auch, diese Menschen auch sehr motivierend und sie haben das echte Einstellungen bekommen, dass wir sind doch in der Lage, etwas zu schaffen. Wir können auch das Leben führen. Noch gibt es so viel in unser Leben. Das ist nicht etwas zu beenden. Aha, okay. Ja, Sie haben recht, Rishabh. Also nur eine Zeile will ich sagen. Also Sie haben recht, Rishabh. Also wir können auch, wie ich schon gesagt habe, wir können diese Menschen mit den Kleinigkeiten helfen. Ich erinnere mich daran, als mein Bruder mir erzählt hat, er arbeitete bei Accenture für, ich glaube, 5 Jahren und dort hat es vielmal ihm passiert, dass seine Schuhe schnüren, Shoelace, das wurde einfach geöffnet und es gab viele Mädchen herum und Männer, die einfach gekommen sind und sie kennen einander nicht. Sie einfach hat sich gesetzt und seine Schuhe schnüren einfach gebündelt und einfach gegangen und davon kann ich gar nicht vergessen. Das ist ein so schöner Ausdruck, dass wir von des Menschseins. Wirklich, also diese Kleinigkeiten könnten auch viel machen, wirklich. Und der Mensch vergisst nicht,
er oder sie sieht auch alles, sie sagen nicht, sie reagieren nicht, aber sie fühlen schon. Genau. Und wie Rishabh das gesagt hat, also wir sollten ab heute, Rishabh, ehrlich gesagt, wir haben also natürlich gut gefühlt, wenn du das gesagt hast, aber an einem Tag ändert man sich nicht. Ehrlich gesagt, wir alle werden hören und dann wieder vergessen. Wenn wir wirklich keine guten Menschen sind, dann hören wir und dann ist das egal wieder. Also wir machen das schon oder wir werden auch nicht machen. Oder vielleicht wir haben bis jetzt nicht mehr gemacht, aber dann wir haben die Schuh gehört und ja, jetzt werden wir machen. Das kann nicht also zwanghaft gemacht werden. Das sollte man selbst fühlen und ja, damit beginnen natürlich. Und ich bin sicher, viele von uns helfen schon. Also wie wir helfen, das könnte auch man nicht richtigerweise zählen oder manchmal wir lächeln. Das ist auch eine große Hilfe, meiner Meinung nach. Und manchmal wir geben Geld. Das ist nichts. Also, Sie haben total recht, Devkaran. Also ich bin der gleichen Meinung. Nur lächeln kann das viel den anderen positiv tun. Genau. Und zum Beispiel zu Hause, meine Frau braucht Hilfe. Also normaler Mensch. Aber sie braucht Hilfe. Aber dann ich helfe nicht. Dann bin ich behindert. Auch wenn ich normal bin. Wenn sie Hilfe braucht und ich helfe nicht, was bedeutet das? Wie können die anderen Menschen von mir was erwarten? Wenn ich zu Hause nicht helfe, so wird man eigentlich daran gewöhnt. Wenn jemand gut ist, dann ist er auch ein guter Bruder, guter Vater, guter Partner und er hilft überall. Das könnte nicht so sein, dass an einem Ort bin ich sehr gut und an anderem Ort bin ich schlecht. Das könnte nie passieren. Also wir sollten einfach gute Menschen sein. Und egal wo wir sind, wir sollten also Menschen helfen. Ohne Erwartung natürlich. Okay, Jiten, hast du schon gesprochen? Ja, bitte. Guten Morgen alle. Ja, Sie haben total recht. Ja, behindert zu sein ist ja eine große Herausforderung. Und ja, wenn wir denken an Alltagsleben zu führen, ist eine große Herausforderung. Und wenn ich denken an mich, ich bin eine normale Person, Gott sei Dank, haben alle, ich bin normal und ich finde es so schwierig, ein beruflicher Erwerb es gibt in heutiger Zeit und wir hören dich nicht gut jetzt. haben Ja, okay. Vielleicht für die Person, ihr gleiche Leben ist. Und das ist doch so schwierig. Wenn ich glaube, dann ich finde, das ist unmöglich für diese Person etwas zu machen. Aber wenn diese Person machen etwas Besonderes, dann inspiriert mich auch. Ich bin motiviert ich bin sehr motiviert und gleichzeitig ich auch etwas Gleiches zu machen. Danke. Sehr schon. Ja, und normalerweise, wenn ich an behinderte Menschen denke, dann denke ich an Straßenmenschen. Also sie betteln einfach. Viele von ihnen sind vielleicht nicht in der Lage, aber eigenes Geld können sie vielleicht nicht verdienen, weil sie körperlich oder geistig so sind. Ich weiß nicht, also etwas könnte vielleicht auch für solche Menschen getan werden. Rajan will was sagen. Bitte, Rajan. As the sister von
Frau Suminders Bruder ist immer motiviert für uns und da bleibt immer in mein Gehirn auch. Aber ich möchte auch hier etwas fragen. Hat vielleicht so viele letzte Situationen hier angesehen, vor der Regierung, vor der Gesellschaft, vor den Menschen hat viel erlebt vielleicht in Indien. Deshalb hat vielleicht Indien verloren. Aber können Sie auch hier etwas sagen, welche Hauptprobleme hat vor dem Gesellschaft angesehen, damit wir können auch sicher sein, dass diese Probleme sollen nicht mit anderen Menschen sein. Es gibt. Ja, ich würde mal sagen, dass wie ich heute angefangen habe, das haben wir geglaubt, dass wir nicht in die finanzielle Krise waren. Also deswegen würde ich mal das nicht sagen, dass hat diese finanzielle Herausforderung konfrontiert. Da hatten wir echt Glück mit Segen des Gottes. Und einige Sachen, als in Accenture gearbeitet hat sein Team, Mannschaftsleiter, hat viel Wert auf die Menschen gelegt, die einfach bewegen können, die einfach viel arbeiten können. Und manchmal ist es auch mit ihm so passiert, dass wurde, obwohl das was sagt man das auf Deutsch? Also er verdient diese Promotion, aber trotzdem wurde er abgesagt, weil er konnte sich nicht bewegen, er konnte nicht in den anderen Sitzfirmen gehen, er konnte nicht umziehen, er konnte nur in Gurgaon arbeiten, er kann einfach nicht in die Pune oder Bangalore umziehen, weil er braucht seinen Vater um seine alltägliche Arbeit. Und das ist die also professionelle Herausforderung gehabt hat. Und auf der persönlichen Ebene, er hatte eine sehr schöne Freundin und ich würde mal das nicht sagen, dass sie war in der falschen Lage. Man hat ihre eigene sozusagen Willen, die Entscheidungen zu treffen. Und als er diesen Unfall gehabt hatte, also sie hat ihn einfach verlassen und sie ist weggegangen. Obwohl, also wir machen Webs heute darüber, aber das war eine echt emotionelle Krise für meinen Bruder. Und außerdem, also als er in der Gesellschaft auf der Straße ist, dann hat, wie ich schon gesagt habe, wenn er fährt Auto, es gibt viele Menschen, die einfach piepen, husten. Also sie wissen nicht, das was für ein Mensch, und manche hat ihn geschimpft. Und er wollte einfach nicht zurückschimpfen, weil er weiß, was er war und was heute also nach dem Unfall er geworden ist. Und deswegen, also er ist auch sehr sensibel geworden. Und ja, seine natürlichen Sachen, also was wir jeden Tag machen, diese Natural Calls, kann er selber nicht machen. Er braucht meinen Vater jederzeit. Also mein Vater war der Mensch, der viel verreist hat, als er jung war oder auch wenn er alt geworden war, aber seit 7 Jahren, also geht er nirgendwo, bleibt er nur einfach zu Hause. Sie besuchen mich auch nicht, weil er kann meinen Bruder nicht verlassen. Ich bin der Einzige, der sie besuchen. Und so hat einfach das Leben für ihn total verändert. Nicht nur für ihn, würde ich mal sagen, auch für meinen Vater. Obwohl, wie Devkaran schon gesagt hat, aber es gibt viele Menschen, die auf den Straßen sind, die behindert sind, körperlich und geistig. Aber ich würde mal sagen, dass am Ende des Tages, obwohl er so viele Herausforderungen in seinem Leben hat, trotzdem fühlen wir, dass wir echt sehr, sehr, sehr glücklich sind, dass er bei uns heute ist. Genau, ja. Also manchmal, wenn wir sowas hören, dann denken wir auch, dass wir sollten auch sehr achtsam sein. Wir sollten auch um uns kümmern. Manchmal wir fühlen uns so sicher und auch also fahren schnell Autos und sowas. Ja, und
wir nehmen alles so garantiert, nichts passiert. Also das könnte mit anderen passieren, aber nicht nur mit mir. Wir fühlen So hat er auch das angenommen und deswegen ist das alles passiert. Also mein Vater hat ihn gar nicht ein Fahrrad gekauft, weil er wusste, dass die Junge heute, die sind Jungblut und sie wollen alles Mögliches machen. Aber trotzdem hat er das Fahrrad von seinem Freund ausgeliehen an den gleichen Tag. Und das wird passiert. Ja, leider, ja. Und wenn wir ganz normal sind, also das heißt, wenn wir gesund sind, wenn wir 2 Beine haben, also gute Augen haben, wir können sehen, wir können bewegen, wir haben Zähne, aber wir denken nie, dass sie so wichtig sind. Aber wenn wir einmal sie verlieren, nur dann verstehen wir, das Pferd, oh mein Gott, was ich verloren habe. Wir sollten, ja, und auch, das ist auch mit der Familie. Wenn wir Familie haben, dann wir denken, okay, kein Problem, das ist ganz normal, alle haben Familie und sowas. Und wenn wir sowas also verlieren und dann denken wir, oh mein Gott, war mein Vater so wichtig für mich? War mein Freund so wichtig? Wir sollten wirklich, ja, diese Beziehungen auch richtig pflegen und unsere Mitmenschen pflegen, um uns selbst kümmern, achtsam sein und einfach Menschen helfen. Ja. Okay, Freunde, noch jemand will was sagen? Wirklich, das Thema ist so emotionell und wir müssen auch ja von anderen lernen, nicht einfach hören und wieder vergessen. Ich erinnere auch an Deepa. Ich denke, der Name ist Deepa aus Jaipur. Sie ist auch eigentlich behindert jetzt und nach einer Operation und sie war so hoch motiviert, dass irgendwann war sie dann auch in Kaun Banega Crorepati, ja, und auch, es gibt ja eine Komödie-Episode, Herr Sharma, wie heißt er? Kapil Sharma, ja, oh mein Gott, wie kann ich ja vergessen. Also, sie war auch da, sie wurde eingeladen und sie ist so erfolgreich jetzt. Genau. Und wir sind ganz normal und wir geben vielleicht nicht richtige Mühe, erfolgreich zu sein. Oder schon vielleicht, ja, ich sage viel extra, könnte auch sein. Vielen lieben Dank, Freunde, wir haben so gut. Ich will stay here, bitte. Mal sagen, wenn Sie erlauben. Ja, gerne, bitte. Das Gespräch heute ist sehr motivierend und das gefällt mir sehr. Ich und meine Mannschaft arbeiten auf das gleiche Projekt seit 3 Jahren. Wir machen eine Physiotherapie-Klinik. Vielleicht die Menschen, die vielleicht die Beine haben, aber sie können nicht die Beine bewegen. Sie haben vielleicht die Senses, aber sie können die Beine nicht bewegen. Mit unserem Projekt können sie vielleicht einfach bewegen. Seit 3 Jahren arbeiten wir und vielleicht nach 1 Jahr würde das gemacht sein. Vielleicht. Ja. Wunderbar, sehr gut, sehr schön. Gratuliere Sie. Wenn in Gesellschaft die Viso-Menschen sehen, dann können sie einfach mich anrufen oder dann kann ich vielleicht ihnen helfen. Okay. Wir warten auf diese erfolgreiche Behandlung. Ja, genau, wirklich. Das ist ja sehr gut. Wunderbar. Vielen lieben Dank, dass du so begeistert anderen hilfst. Okay, danke Freunde, das war alles für heute. Wir treffen uns wieder morgen.